In diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie erfahren können, welche Zahlungseingänge in einem bestimmten Zeitraum im Programm erfasst wurden. Erstellen Sie hierfür eine Liste aller Zahlungseingänge über Listen, Zahlungseingänge. Sie haben folgende Auswahlkriterien: die Art des Kunden, die Art der Zahlung, das Datum des Zahlungseinganges, welche Arbeit berechnet wurde, Einstellungen für den Ausdruck. Sie können die Überschrift der Liste festlegen, ob der Ausdruck ein- oder zweizeilig erfolgen soll und festlegen, welchem Mitarbeiter die Vorgänge zugeordnet wurden. Hier ist die Option „Kein Mitarbeiter“ ausgewählt, meist die beste. Über die Option „Einrichten“ haben Sie die Möglichkeit, verschiedene Einstellungen im Druckermenü vorzunehmen. Nun wählen Sie „Bearbeitung starten“. Hier wird Ihnen nun ausgegeben, in welcher Liegenschaft, mit welcher Adresse, welcher Betrag zu welchem Datum erfasst wurde. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.